Vor einem Jahr ist Nina Neuer noch die Frau an der Seite von Nationaltorwart und Bayernstar Manuel Neuer. Die schöne Blondine begleitet ihn auf öffentliche Veranstaltungen und glänzt neben ihrem Ehemann. Im Frühjahr dann die Schlagzeile, die beiden hätten sich getrennt. Bestätigt hat das keiner der beiden Eheleute bis dato. Als sei die gescheiterte Beziehung nicht hart genug, ereilt die Profireiterin nur wenige Monate später ein weiterer Schicksalsschlag. Ihr Vater Alfred Weiß erleidet einen Herzinfarkt und verstirbt ganz unerwartet. Eine schwere Zeit für die 29-Jährige, doch sie kämpft und findet neuen Lebensmut bei Reitausflügen in der Natur und schönen Urlauben mit Freunden. Die Powerfrau bezaubert die Fans immer wieder mit ihrer herzlichen Art und ihrer schönen Verpackung. Erst vor kurzem hagelt es wieder Komplimente für Ninas Schnappschuss im Minirock. Ihre Beine sind auch einfach der Hammer. Jetzt zeigt sich die Sportlerin ganz traditionell im edlen Dirndl mit Rosenaufdruck. Für ihre Fans dreht sie sich vor dem Spiegel und präsentiert ihre Wahnsinnsfigur. Doch Moment mal, das pinke Dirndl kommt uns doch bekannt vor. Genau, schon vor einem Jahr trägt Nina die Tracht auf der Wiesn in München. Eine bittersüße Erinnerung. Denn sie trägt das Dirndl zuletzt an der Seite von Manuel. Gemeinsam zeigen sich die beiden damals noch als Paar auf dem Balkon der Käferwiesenschenke mit Traumblick auf die Bavaria. Doch zwei Details haben sich geändert. Statt der einfarbigen Schürze wählt Nina jetzt eine knallige pink-lila Variante mit aufgestickten Blumenmuster. Und die Schleife an der Schürze ist von rechts nach links gewandert. So zeigt Nina, dass sie wieder zu haben ist. Denn beim Dirndl gilt die Regel, Schleife rechts heißt vergeben, Schleife links bedeutet, ich bin Single. Wenn da mal die Männerwelt nicht große Freudensprünge macht, sicherlich trudeln nun auch viele Fanbotschaften im Postfach der schönen Blondine ein. Denn dieses Single-Statement lässt viel Interpretationsspielraum. Will uns Nina damit vielleicht auch sagen, ich bin bereit für die nächste große Liebe? Wünschen würden wir es ihr.